Oder? Vielleicht is doch net so viel. Die Gaslaterne, nimm die hier. So, mal. Das hell. Weiß ich gar net. Braucht der da unten e Lampe? Normal net, oder? Werfen das Klo da rein. Tut genauso. Krabbe, ab da. Ohne Ticket kommt net an Bord. Jetzt, Mann, macht die ganze Sache besser, oder? Stone Pad haben wir schon. Aber ich darf mal sagen, der Leuchtturm ist fertig, gell? Erst einmal. Muss man grad das Drumherum ein bisschen anpassen. Damit nicht ganz so bescheiden ausschaut. Wieder Schlucke. Ja, pass auf, zieh mir mal die Schuh da. Müsste man fast noch ein bisschen abflachen, gell? Pass auf, nur mal tiefer legen. Damit du eine schöne Abstufung hast. So, wie schaut das aus? Besser, oder? Das könnte man auch ein bisschen grün machen. Jetzt, Moni, die ein bisschen besser. Jetzt ist wieder um, diese Krabbe, weg. Ja gut, Leuchtturm kann man lassen, gell? Der schaut dummer aus. Aus dem Ausguck. Passt, oder? Dann kimmen wir jetzt, pass auf. Dann kimmen wir jetzt, ich glaub, mit der Westernstadt nimmer anfangen. Aber man könnte erst einmal pennen gehen. Und dann vielleicht doch noch ein bissel weiterbauen. Ja, bitte, fahren wir ins Betterl. Moment, duschen da mal drin. Etwas. Eine kleine Dusche vom Becky. Und dann werd ich jetzt den Hafen noch ein bissel verschönern. Da fehlt ja noch ein bissel was. Und da bräucht ich jetzt erstmal ein bissel Platz. Und eine Brotzeit. Pass auf, Dach und Treppen brauch ich erstmal nimmer, gell? Meine Ecken. Holztreppen haben wir dabei, die brauchen wir noch. Steintreppen. Der White Bacon. Das Schießpulver, ab damit. Und meine Steine. Red Concrete brauchen wir nimmer. Genauso irgendwie dann Limestone Wall. Pflanzliches, eine da. Das ist meine Seile. Haben wir wieder ein bisschen ausgestattet. Moment. Das rote Dach. Weg damit. Und dann brauch ich noch ein paar Pflanzen. Zur Verschönerung. Ja, pass auf. Da könnte man unten am Strand ein bissel abpflanzen, gell? Wenn du mich fragst. Da nimm ich allerdings, glaub, die hier, oder? Ja, warte mal. Obwohl, ich wollte gar nicht. Nein, Mann. Jetzt. Nehmen wir mal 20 mit. Und Blärme. Brauchen wir Blärme? Zur Sicherheit, gell? Man weiß ja nie. Warte mal. Strand, ich komme. Und dann werd ich da jetzt, pass auf, einen Baum pflanzen. Aber nicht einfach so, gell? Wir pflanzen ein paar Umwege. Un zwar mache mer des, pass auf. Den do her. Jetzt hab ich, Scheiße. Einer, zwei. Also, mir hat diese Schweinebrut schon. Die springen auf der Kneipe rum. Könnte dann bis do hergehen. Moment, geht eh zu. Es ist grad die Frage, schaut das gut aus? Pass auf. Baum, do her. Do genauso. Un einer in der Mitte, oder? Tät ich sagen. Un drumherum, pass auf. Drumherum a Parkbank. Aber net dahinter, oder? Gut, der vorn. Wobei, kaa Parkbank. Man könnte natürlich auch mit Wasser bauen. Ja, Mann, was sagst, wenn ich da Wasser rein tu? Man bräuchte da, warte mal, Abschluss. Da her vorne. Eventuell das Gleiche. Wenn möglich. Oder man könnte auch einen Weg da mitzimmern. Zum Leuchtturm. Wenn wir da einen Weg mitziehen, ha? Mit dem Stonepad. Haben wir einen Stonepad dabei? Nicht, oder? Das Stonepad. Der Mann ist im Lager. Der da.